baby. Ich sitz so grad beim Mittagessen, essen leckeres Gericht. Es klingelt laut an der Tür und ich erschrecke mich. Mittagessen in den Augen, richtig sehen kann ich nicht. Mach die Tür auf, jemand drückt mir eine Bibel ins Gesicht. Hallo mein Sohn, ich wollte mit dir über Gott sprechen. Und an dieser Stelle wollte ich das Gespräch abbrechen. Doch der Typ redet weiter über sein, über Schein, die Mundwinkel voller Schleim. Und einer kommt rein. Sex vor der Ehe, das ist Sünde, mein Sohn. Du sollst deine unschuldige Hochzeitsnacht schon. Er zeigt mir Bücher, bunte Bilder mit bibeltreuen Brüdern. Und dann sagt zu mir, mein Sohn, willst du überleben? Musst du mir etwas geben und Gebete reden.